Ein neuer Tag für die Sonne, an dem sie uns eindrucksvoll ihre warmen Strahlen zeigt. Bitte an den Sonnenschutz denken! Am Dienstag ist es morgens noch teils wolkig bei Temperaturen von bis zu 15 Grad. Im Tagesverlauf verschwinden die Wolken vom Himmel und es bleibt bis zum Abend hin sonnig. Die Höchstwerte erreichen dabei bis zu sommerliche 29 Grad. Die Nacht wird klar bei milden 22 Grad. Am Mittwoch bleibt es den ganzen Tag sonnig bei Höchstwerten von bis zu 31 Grad. Nachts kann es zu leichten Gewittern kommen. Donnerstags gibt es viele Wolken und es muss mit vereinzelten leichten Regenschauern gerechnet werden. Die Temperaturen sinken auf 18 Grad ab. Am Freitag gibt es bis zum Nachmittag einen wolkenlosen Himmel bei warmen 26 Grad. Erst zum Abend hin treten vereinzelt Wolken auf.